Das ist, wie wenn man dem Alltag eine Ohrfeige verpasst. Hat mit ihm darüber gesprochen, dass er ein neues Leben anfangen möchte? Wir reden dauernd darüber. Lydia möchte ihren Job bei der Werbeagentur schmeißen. Bea mit ihren beiden Kindern nach Italien abhauen. Und ich möchte meinen Sohn führen und mit ihm in Australien neu durchstarten. Aber es sind nur Fantasien. Was für eine Fantasie hatte Benjamin Mönch? Er hatte jede Woche eine neue. Das war cool.